Typ, der immer umschreit, und herzlich willkommen zurück zu Brillegant. Wir sind in Liga 3, wir haben es letztes Mal tatsächlich geschafft, um irgendwie noch aufsteigen. Das heisst, wir müssen jetzt nur noch zweimal aufsteigen und dann sind wir in der bestmöglichsten Liga überhaupt. Weißt du, wie geil? Wir brauchen halt einfach 18 Punkte zum Aufsteigen. Und das wird sicher nicht einfach. Aber wir glauben an Jodelclub Martin. Irgendwie sollte irgendjemand mal vielleicht anfangen, ein Fanlied für einen Club zu komponieren. Auf alle Fälle, ich habe nur noch 352 Münzen. Das heisst, ich habe jensten Cash für neue Spieler ausgegeben. Zieht euch den Scheiß rein. Ist das nicht toll? Rechts außen haben wir neu den Costa, dann haben wir in der Mitte den Raphael und hinten in der Verteidigung den David Luiz. Was meint ihr? Irgendwie können wir da schon noch ein bisschen dran rumbasteln, oder? Ah, und schau, ich habe noch den Hulk gekauft, falls ich mal muss auswechseln muss. Also eben, falls ihr irgendwelche Vorschläge habt, schreibt mir sie bitte einfach wie immer in die Kommentare rein. Aber ich habe schon wieder genug gelabert und wegen dem suchen wir uns jetzt gerade der erste Gegner. Der spielt mit einem Gast, der Dude. Das Team ist nicht mal so abartig viel besser wie meins. Oh, was für ein geiler Shit. Komm, Anderson! Woo! Komm, machen wir ein Flänkli. Machen rein. Yes! Fuck you! Der Douglas Costa holt sich schon mal das erste Goal. Woo! Der ist durch. Raus, schön. Und jetzt komm, bitte machen. 2-0! Douglas Costa! Der Typ ist ja richtig fucking geil. Schau mal, simpel versenkt. Ich meine, das ist richtig schön. Also eins ist schon mal klar, die 4000 Münzen von diesem Typ haben sich absolut gelohnt. Jetzt läuft Douglas Costa, ich habe ihn schon gesehen. Und der Embolo läuft ja auch. Der fucking geile Embolo läuft ja auch. Und der ist viel zu weit draussen. Komm, Embolo, bitte, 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 bitte. Nope. Nein! Wie kannst du das Goal nicht machen? Ich sollte nicht unbedingt 2-0 vorne sein, oder? Die Dudes sind abartig gut. Es darf ich einfach kein Goal bekommen. Es darf nicht so enden wie jedes Mal. Schön. Komm, jetzt lauf nochmal. Felipe Anderson, der hat sich bis jetzt echt gut geschlagen. Komm auf den äußeren Pfosten. Alter, wie ist das passiert? Ich wollte eigentlich auf den Hintermann spielen. Yes! Ja, ich glaube, wir können uns einig sein, dass der Costa die Wertung definitiv verdient hat. Ich habe zwar keine Ahnung, wie wir das jetzt gerade geschafft haben, aber die ersten drei Punkte haben wir schon mal. Das Team ist nicht so übel. Ich glaube, das könnte man irgendwie schaffen. Wenigstens spielen wir schon wieder daheim. Vielleicht sollten wir mal wirklich ein neues Stadion bauen. Schieß, Embolo! Also was nicht kann, ist von weiter weg schießen. Das geht einfach irgendwie nicht. Alter, wie kommt der da durch? Wie geht das überhaupt? Bruh. Wieso? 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 Also, das ist wieder einer von denen Dudes, der mit 10 Leuten verteidigt und trotzdem mit 10 Leuten am Ende im Sturm ist. Ich weiß nicht, wie die das machen. Aber ich lerne jetzt das und dann gewinnen wir gegen den Motherfucker hier. Oh Mann, das Spiel ist einfach nur langweilig. Alter, wieso ist der durch? Wieso? Fuck you! Du bist jetzt wirklich so ein scheiß Pisser, der geht Eckflaggen bumsen, Mann. Ah! Ja, komm. Alter, bitte! Es wäre so schön rausgespielt gewesen. Ich kann gesehen reinschneiden. Das musst du machen. Ja, dann machen doch. Das Schlimme ist, der Typ ist gar nicht einmal so gut. Ja, fuck, das regt mich jetzt auf. Ich wäre, glaub, besser gewesen wie der scheiß Penner. So, also spielen wir mal eine Runde mit dem Bundesliga-Team. Ich brauche ein bisschen Abwechslung jetzt. Ich mag irgendwie schon gar nicht mehr anschauen. Hä? Wir spielen schon wieder daheim. Was ist denn da heute los? Yes. Oh, nicht ungefährlich. Und sie geht natürlich rein. Messi FIFA. Schieß, Embolo! Yes! 1-1! Weiß nicht genau, was da passiert ist. Ich glaube auch nicht ganz sauber gewesen. Schau mal. Irgendwie sollte er da doch den Ball verlieren, aber er hat ihn dann gleich wieder und macht schnell das Goal. Okay! Bin ich schon noch grad froh, dass wir das relativ schnell ausgeglichen haben. Sonst hätte ich jetzt nachher den Schiss in der Hose gehabt. Oh nein. Ah, fuck, was mache ich? Ich verteidige gerade so fucking schlecht! Es ist so der Standard fucking FIFA-Trick. Schau's an, ich laufe einfach zu weit. Wieso mache ich das immer noch? Nach fucking 4 Jahren FIFA spielen. Immer genau der gleiche Scheissdreck, weil ich zu aggressiv verteidige. Schau mal, das Spiel ist scheisse langweilig. Das ist fast schon schlimmer wie das letzte. Ich nehme mal den Kagawa und den Müller rein, um ein bisschen Dampf zu machen. Komm, Müller! Der ist verdammt knapp gewesen. Yes. Komm! El Arabi. Alter, bitte, wieso? Kann das nicht einmal auch mir passieren? Nein, ich habe nicht wirklich Bock auf das Scheiß. Schiss doch einfach verdammt nochmal rein. Das macht keinen Spaß so. Weißt du, das hätte ich jetzt einfach nicht sollen verlieren. Ich habe es in der Hand gehabt. Super, wenn wir noch zweimal verlieren, können wir es sowieso vergessen mit dem Aufstieg. Kann ihr mir irgendwie bitte helfen, um da etwas Ordentliches zusammenstellen, damit dass wir mit diesem Team auch wieder eine Chance haben? Ja, wir spielen jetzt noch weiter, weil wir haben nicht mehr lange Zeit, bis FIFA 17 kommt. Und ich will es wenigstens versucht haben, um die erste Liga zu erreichen. Also eins ist schon mal klar, die Spiele werden auf jeden Fall nicht schlechter. Ich kann, glaub, wieder einmal machen, was ich will. Von meinen kommt keiner führen. Einfach nicht. Hat keine Lust zum Mitspielen. Wollt ihr auch Goal machen, ihr huere Holzköpfe? Ich krieg im Fall hier ganz ehrlich verdammte Menstruationskrämpfe, wenn das so weitergeht. Es läuft einfach nicht, es will nicht. Ich check das nicht. Was macht der David Luiz? Es hätte ja irgendwann müssen passieren, es ist wieder ein verdammter Controller im Arsch. Ich has einfach nicht im Griff. Ich reg mich zu fest auf und das beeinflusst mein Spiel verdammt negativ. Ich hätte jetzt ganz ehrlich noch ein Spiel gemacht, aber das bringt heute nichts mehr. Weil ich raste komplett aus, wenn ich nur einmal den Ball verliere. Wir haben verdammte 3 Punkte geholt in 4 Games. Das ist unter aller Sau. Wenn es so weitergeht, steigen wir sogar gerade wieder ab. Ich habe 2213 Coins, also falls ihr irgendwelche Vorschläge habt, wie immer, schreibt mir sie doch bitte in die Kommentare rein. Ah, jetzt muss ich mich beruhigen. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Wenn er so rumläuft, sieht das irgendwie aus wie eine Katze, die Angst hat. Jetzt soll ich meinen Kopf wieder da durchschmeißen. Was soll denn die Scheiße? Es ist im Fall nicht einfach, zum da reintreffen. Aber ich mach's jetzt first try. Oh, jetzt schmeißen sie noch Skiwerfer an für uns. Schau mal. Da hinten ist der Ben. Und ich hol den Motherfucker, aber wahrscheinlich gehe ich vorne dran runter. Jede Wette. Jo.